Vor gut einem Jahr war er noch ein vorlauter Hinterbänkler, den sich viele Konservative so gar nicht an ihrer Spitze vorstellen konnten. Heute ist er der Premierminister mit der größten Tory-Mehrheit seit Margaret Thatcher. Er rückte die Partei nach rechts, reichte nun aber in seiner ersten Rede dem gemäßigten Zweig die Hand. Diese konservative Regierung hat von der Nation ein mächtiges neues Mandat erhalten. Um den Brexit durchzuziehen und gleichzeitig das Land zu vereinen und sich auf die Prioritäten der Briten zu konzentrieren. Allen voran auf das staatliche Gesundheitswesen. Und ja, wir werden 50.000 weitere Krankenschwestern und 6.000 weitere Ärzte einstellen. Und wir werden 40 neue Krankenhäuser bauen. Get Brexit done. Mit diesem einfachen Slogan traf Johnson den Nerv vieler Brexit-müder Briten. Jeremy Corbyn dagegen mied das Thema im Wahlkampf, fand keine klare Position zum EU-Austritt und fuhr Labour damit gegen die Wand. Das ist ganz klar eine sehr enttäuschende Nacht für die Labour-Partei. Ein enttäuschendes Ergebnis. Aber ich möchte Folgendes betonen. Im Wahlkampf haben wir ein Programm der Hoffnung, der Einheit vorgelegt. Ein Programm, das dazu beitragen soll, das Unrecht und die Ungleichheiten, die es in diesem Land gibt, zu beseitigen. Viele sagen, die Wahl war weniger für Johnson als gegen Corbyn, der bislang keine eigenen Fehler einräumte. Der Brexit hat die Debatte in diesem Land so polarisiert und gespalten, dass sie nicht mehr viel mit einer normalen politischen Debatte zu tun hatte. Und ich erkenne an, dass dies zu den Ergebnissen beigetragen hat, die die Labour-Partei im ganzen Land eingefahren hat. Aber die Notwendigkeit der sozialen Gerechtigkeit und die Probleme der Menschen werden nicht einfach verschwinden, nur weil der Brexit über die Bühne gebracht wird, was Boris Johnsons Devise zu sein scheint. Eine Konsequenz hat Corbyn aus dem Debakel bereits gezogen. Er wird Labour in keine weitere Wahl mehr führen. Parteichef will er vorerst aber bleiben und einen Reflexionsprozess in Gang bringen.